Oh ne Hubschrauber cool bin ich auch noch nicht geflogen Oh mein Gott I don't have the time I don't have the patience Beep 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 Keyboard Solo Beep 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 Oh ich hab die Vakürie Im heißen Pink Ja alter Bin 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 Deine Zwei Miniguns an der Seite dran Boom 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 Oh hier gibts ja gar keinen Schnellstart Willst du hier auch schnell starten? Keine Ahnung B O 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 Oh, ich muss... Ach, scheiße! Ja, ich weiß! Ich soll nicht mit RT beschleunigen. Das hab ich vergessen. Nee, das ist steigen. Hui! Oh Gott. Jetzt geht's hier ganz steil rum. Scheiße! Ich hasse Helis, Alter. Helis sind scheiße. Jets machen mehr Spaß. Oh Gott. Nee, da flieg ich lieber drüber. Alter! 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 Hoch! Hoch! Flieg hoch! Flieg hoch! Danke! Oh Gott, ich werd niemals Hubschlauberpilot. Ich werd lieber Techno! Techno-Pilot! Aha! Alter! Wut! Wie denn? Nein! Da komm ich doch niemals durch! Hihi! Das dachte ich mir auch! Geht mir doch. Ach Mensch, Guckel. Ich lebe! Alter, ich lebe! Alter! Alter! Ich... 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 Ich bin so träge und eklig! Oh, Trager! Das ist eine ekelhafte... Ekelhaft! Eine ekelhafte Ekelhaftigkeit! Oh! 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 Oh, gut! Oh! Oh, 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 oh! Mann! Wo muss ich denn an diesen scheiß Ring ran, Alter? Wo muss ich dir was sagen? Es gibt zwei Runden! Ah, ne! Doch! Nein! Ah, fuck! Nein! Ich hab das Ding verpasst! Warte mal, Club! Oh, Gott! Oh, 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 oh! Alter! Das ist verdammt scheiße knapp gewesen! Huiiii! Ich trau mich echt nicht unter der Brücke durch, ey! Jetzt wäre man ein Versuch wert! Oh, ne, doch nicht! Ne, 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 ne! Oh, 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 oh! Muss nicht sein! Alter, heb doch mal hoch, die Scheiße, Junge! Was bist du denn nur für ein hässliches Kackteil? Das gibt's nicht, ey! Das Ding kommt nicht aus dem Hintern! Aus dem Hintern! Aus dem Hintern soll es auch nicht kommen! Das tut doch weh! Alter, das Ding steuert sich wie Scheiße! Ein Stück Butter! Ich wollte dich gerade fragen, wie es ein Stück Scheiße steuert! Ist ja beschissen! Genau, das dachte ich mir! Ich hab das Ding schon wieder verpasst! Ich kann kotzen! Ich, ich dreh am Rad, Junge! Das ist doch zum Kotzen hier, die ganze Pisse! Dieses Rennen ist für den Hintern! Du hast ganz schön viele Scheiße und Hinterwitze, diese Runde! Was ist das zum Kotzen? Ah, zum Kotzen, diese Runde! Also von oben, diese Runde! Fäkalien! Was für ein Ding? Fäkalien? Fäkalien! Ach, Fäkalien! Alter! Ich scheiße den verkackten Ring gleich zu! Mit Scheiße! Mann ey! Das ist nicht mehr schön! Mist, dich erlöst! Und der kriegt das Ding nicht hoch? Binge, Mama! Hält die, Hält die, Hält die, Hält die, Hält die, Hält die! Hält die, Hält die, Hält die! Genau! Ach, da bist du noch! Oh Gott! Ja! Soll ich? Leck mich auf Arsch, ey! Komm, das schaffst du noch! Gib Gas! Steine, ja! Ich mag nicht mehr! Das ist viel Kacke und so! Ja! Toll! Nie beendet! Ich werde dieses Rennen noch nie beenden, weil ich das Rennen mit Zigaretten nie wieder wahren werde! Boah, 6.000 Dollar! 1.000 Erfahrung! Na toll! Nein, ich wollte doch gar nicht nachvollziehen! Ähm... Wollte ich scheiße werden! Neue Stars am Himmel! Ne! Nicht nochmal fliegen! Äh, ja... Das kannst du vergessen! Aber hast du nicht das ab durch die Mitte genommen? Das haben wir noch nicht gehabt! Weil das andere mit Muscles war! Uuuuuh! Ich mag doch Muscles! Ich brauch nur noch zwei Rennen, bis ich die nächsten Bremsen freischalte! Yeaaah! Oh! Mann, ey! Oh, das Lied ist geil! Bäh, bäh! Das ist nicht dein Ernst! Wie viele Runden kann ich hier einstellen? Ach, Sabi, wie viele Runden kann ich hier einstellen? Oh, das ist so bis morgen noch! 40 und 50! Alter, nee, los! Irgendwann probiere ich das mal aus! Aber heute nicht! Boah, dieses Lied ist so endgeil! Boah, dieses Lied ist so endgeil! Da-da-da-da-da da da, da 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 Dada da da Dada da da Dat-da-da dada da ующesterliche Sechs Runde das wird ja lustig Jيد Jep. Nein, scheiße. Oh, wie soll ich das Lied jetzt in Endschlussschleife hören, ey? Ja, Peter, ich mein doch wieder nachher mehr Kohlen und so. Ich rede schon. Ach, ich hab den Punkt verpasst. Was gibt's denn hier? Das ist nicht dein Ernst, oder? Doch, ja. Alter. Weil ich die Kurve so fahren möchte, wie ich die... Alter, lass mich die Kurve so fahren, wie ich das möchte. Du weißt, dass das hier nicht geht. Das ist zum Kotzen ist das. Ich weiß. Das hab ich schon so oft gesagt. Hast du ja noch 6 Runden Zeit? Ja. Ich bin gespannt, ob du mich irgendwann überrunten ist. Okay, das war ne Challenge. Okay. Oh Gott. Erstmal gut, elf. Das Auto lenkt sich echt gut, muss ich sagen. Ah, das war schon die erste Runde. Ja, so lang sind die ja nicht. Genau. Ey, vorher ich nur 6 Runden gemacht habe, ich hätte doch 40 nehmen können. 50 Runden, Alter. Ich kenne danach, hätte ich mich einsagen können. Du machst ein Rennen und bist für den Tag fertig mit GTA. Ja. 30.000 Erfahrungspunkte. Das wär's, Alter. Dann würde ich um 50 Rundenrennen machen. Pro Tag 10 Level. Ja, Mann. Hey, gut. Dang. Nein. Oh, gut. Ich hab' doch mitgenommen. Verarschen, ich hab' keinen Fehler mehr gemacht und du musst trotzdem weiter weg. Tja. Wie geht das? Wie funktioniert das? Du musst doch mal verraten, wie funktioniert das? Oh, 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 oh. Ich hab' den getunden Dinger gibt. Doch. Nein. Da steht getunt. Ja und? Ja, außen se- aus aussehen. Mann. Oh, es kommt grad' das Boomfang MCs. Freestyler Cover. Lift. Rock-a-mocka-foam. Mocka-mocka-foam. Freestyler! Ruf mal die Leute vom Rockstar an. Ja. Ey, ihr Pisser. Wieso ist mein Auto jetzt grad' ausgebrochen? Ja, genau jetzt gerade. Ja, jetzt gerade. Hier. In der Kurve. Alter, ich mach schon wieder den gleichen Fehler. Ich krieg'n Hals. Ja, mach mehr Fehler. Nein. Mach dafür mehr Fehler. Ach, Mann ey. Das ist doch nicht mehr feierlich hier. Ich find' das nicht toll. Nein, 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 nein. Dass ich grad' selber ausgedacht war. Hört man das? Ist das wirklich so schlecht, ja? Ja. Ich mach' Fehler und bin trotzdem schiller als du. Das ist... Ja, siehste? Ja, weil du auch Fehler machst. Ich versteh's nicht. Nimmst du halt wahrscheinlich die Kurven falsch, oder? Keine Ahnung. Genau. Kann keine Kurven fahren. Gib mir ne gerade Strecke und ich werd' Erster. Vielleicht. Das müssen wir ausprobieren. Vielleicht. Vielleicht. Ich hab' mir gesagt. Vielleicht. Ich gebe keine Garantie. Einfach kein Rennfahrer. Fertig. Jo. Bin halt kein... GTA... Pro. Genau. Bin halt... Kacknub. Kacknub. Pro. Ich bin Sargentrumpel. Ja. An psychologisch. Und einfach noch nie was passiert. Was war das mit 6 Runden? Hör auf dir einzukacken ey! Alter wo bist du denn jetzt? Halt die Fresse, halt die Fresse! Guck mal wo ich bin man! Wadda du! I'm coming home! Coming home! Was kommt? Warte, warte, warte! Warte, warte! Hör auf was gerade auf dem Lead bleibt! Und ein Drum Cover! Oh das Lied ist geil! Auch ein Lincey, ne Quatsch! Courtney Grimmies, äh Gryvnies Cover! Was habe ich denn jetzt schon wieder gemacht? Wiss ich nicht, ich kann es nicht sehen Ich hab doch gar nichts gemacht man! Es macht voll keinen Spaß und so ey! Ey voll ey! Alter ich raste gleich durch! Ich raste gleich durch! Runde 6 Juhu! Oh! Is that's how we do it? Are you happy? Nein! Nein! Happy! Ich hab voll Bock auf fairy tale gegras! ab aber der kauf koreo koreo der däde der däde zählen werden wir nicht mehr überrunden das geht das stimmt allerdings ich besser fahren müssen ja oder ich noch schlechter oder das wollen wir sagen das wollte ich nicht sagen was du gesagt ja ja aber du hast nicht gedacht gibts doch zu bist schon in der 6 Runde wenigstens ja deswegen sag ich ja du kannst mich nicht mehr überrunden das ist nicht mehr möglich das ist ja gut vorher war noch alles offen da hätte ich alles geglobt alter na gut weißt du mal beenden mal was wie beenden na ich bin fertig von hinten nach vorne wieder eine Auszeichnung 800rp das Rennen so gern noch schaffen das schaffst du glaub ich nicht bitte ja erklär mir warum die scheiße schnell nicht ausbricht alter ich fahr ganz normal ich fahr ganz normal rotze hier brems schneller eher so wie viel gibts denn jetzt hier boah 10.000 und 1100 kiki fack kiki fack kiki fack kiki fack kiki fack kiki fack nie beendet No uuuu ko oh okay google du bist da was denn ich hab doch ich dachte du bist weg nein ich bin nicht weg, noch nicht, aber gleich du musst voll aufs Klo give me a parachute and take me to the sky limousine, na super was, limousine? nee, Kollege ach doch, scheiße man ey das ist doch Pisse, Mann ich will keine Limousine fahren ich muss die Muscles fahren aber wir müssen jetzt Limousinen fahren denn es gibt nichts anderes und ich kann nicht singen deswegen mach ich hier mich zum Sepp oh mein Gott oh mein Gott oh mein Gott, du hast oh mein Gott gesagt ach du scheiße du mich verarschen willst hab ich gefragt ich nehm kackbraun ich nehm periodenrot mein Auto passt zur Mission Koffeinschufe ja, so kommt's dir verschiedene Arten und Weisen, Alter ja, von hinten und von vorne ey, was war das denn? wie viel Runden hast du eingestellt? zwei, glaub ich gut ich hab nichts daran erändert gut da ist ja niemand mehr eingestellt hätte ich jetzt gesagt, zwei alter, wie, das Ding bricht ja auch so ohne Ende alter ja, tut es what the fuuuck fahr nicht immer meine Autos vor mir an die rasten waren dann vollkommen aus du musst mal früher bremsen, Mensch ich muss den Scheiß, muss ich der Brechstange durch den Kopf äh nee, das war anders irgendwie, oder? mit dem Kopf, nee Coca-Cola danke hau ab geh mit euch rette ja, schieb ihn doch in meine Wettel, Alter gibst du doch nicht, hör auf damit oh, ist das gut weißt du, was wir beim nächsten Rennen machen müssen nur, äh, nicht mehr bremsen, sondern nur mit Handbremse ach du Scheiße Challenge das ist auch ne geile Idee die Handbrake Challenge die Handbrake Challenge jetzt warst du ein Mann, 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 Alter, sag doch nicht immer Scheiße. Deswegen brauchst du so viele Unfälle. Scheiße! Scheiße! Verschissene Drecks! Scheiße! Verschissene Drecks! Ich bin grad bei Pisswasser vorbeigefahren, das hat nicht gepasst. Ich geh kaputt, Alter. BAM, Junge! Ach Mensch, hab den... Mann, es ist schon wieder so einsam hier vorne. Dann brems doch! Nein, ich brems nicht für Gurken. Halt doch einfach an! Das würde beinhalten, dass ich bremse und ich hab grad gesagt, ich bremse nicht für Gurken. Du bremst doch nicht für Gurken. Hast du was gegen Gurken? Ich bremse nur für Paprika. What?! Paprika! Hey Paprika! What's up? What's up? Nein! Doch! Wird da nicht reinfahren. Doch! Ja! Guck mir doch weg, ey! Ah, das ist gar kein Zweerundenrennen, Mensch. Das ist ein Punkt-zu-Punkt-Rennen. Mhm. Oh, da bist du ja schon. Gaube! Wiii! Boing! Aua! Schönes Standbild. Ah, ich muss aufs Klo. Äh, nicht aufs Klo. Ich muss ein Bier holen. So, aber aufs Klo muss ich hoch. Ich geh schnell aufs Klo. Aufs Klo. Ja! Lock christ! Woph!